ich weiß jetzt nicht, Kinder, das sind ja nicht drinnen. Mal dann, ja. Ja, das ist tröten, ja. Ja, ich nehme den da. Wir wollen ja noch einmal. 1,5 Sekunden. Ach so. Das machen wir. Da muss schnell sein. Du bist ein bisschen weiter nach. Da die erste Musik ein bisschen mehr. Eine Matschpfütze geklopft. Ja, das wäre aber das Ganze innen drin, das tritt. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, Martin Hopfe liegt mit dem Kopf, das heißt, es ist höchste Zeit und ich darf das Mikrofon weiterreichen an den Mann, der jetzt gleich das Kommando gibt und Sie darf ich bitten, dann gleich mitzuzählen. Möchten Sie noch mal aufbauen, um mit dabei zu sein? Wenn Sie nicht ordentlich mitzählen, dann kann es passieren, dass Sie nicht umfallen. Bitte hör auf. Seitlich auf Ihnen. Häusliche Pünktlichkeit mitten im Fall. Dann lassen Sie doch vorher vorhin an sich. Also, wir haben noch 20 Sekunden. Wollen wir anfangen? Haut so ein Studio raus. Okay, meine Damen und Herren. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Zündung! Hörst du? Oh, alter Schwede. Leck mich am Arsch. Boah. Jetzt stehst du den Schäfer. Jetzt haben wir 3 Stunden auf das Ding warten, bis wir 1,50. Boah, die wollten am Steg stehen, die kriegen den ganzen Stab ab. Jetzt sind Hopfen. Jetzt sind sie kaputt. Boah, scheiße, ist das gescheit. Kapazität. Hier ist er, Papa. Den Alu, wenn er schräg stand, ist Sieht man noch was? Oh ja. Schau, wie ist denn das Staub aus? Ja, super. Ist jetzt was hier? Ganz schön herumstarren, Ja, den einen haben sie wirklich, dadurch, dass er gebaut ist, in sich zusammenfallen lassen und den anderen durch den Stahlbeton rüberfahren lassen. Du musst schauen, dass du im Stall ist nichts mehr da wissen. Das. Du bist ja auch dabei. Der ganze Bauschuss ist mit dem Wo ist der an? Ja, das ist ein falsches Stück. Sind beide weg. Also, ich wünsche euch was, schönen Abend noch und schönes Wochenende.